Ja, grüß euch beieinander und einen Sakrischkuren. Jetzt Kasperl. Leid, es ist soweit. Der zweite Teil vom großen Rage-Abend vom 29.04.2019. Den machen wir heute. Dieses Snape Diversity Hiring Video, das musste ich dazwischen einfach loswerden. Das hat mir massivst irgendwie in der Brust gebrannt. Das musste raus. Und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe die Kommentare noch nicht gelesen. Das werde ich machen, sobald ich dieses Video jetzt hier aufgenommen habe. Ich bin praktisch direkt von der Malochene und habe die Notwendigkeiten hier gemacht, sich um die Katzen kümmern. Und jetzt sitze ich hier und nehme diesen Ding da für euch auf. Wir rekapitulieren kurz einmal für alle Leute, die es gerade noch mal auf dem Schirm haben. Reini hat gegen Ende des Videos, es ist ein großer Sermon, den er da ablässt, über Mobbing und wir kennen das alles. Die Klassiker waren jetzt am Schluss wieder dort. Ne? Die Bullen machen ihren Job nicht und die Hater, die versuchen Leute fertig zu machen, vollkommen grundlos und so weiter und so fort. Und andere Leute Schwaldiban. Ne? Und da steigen wir jetzt wieder ein. Machen wir erst einmal hier diesen Ding. Besser. So. In diesem Sinn. Brauche ich nicht mehr mehr zum Sagen, außer hockt euch her, sagen wir mehr. Reißt euch Räuber auf. Wir gingen einer. In Rainer. Aber anstatt einer Anzeige, die man macht, nachkommen zu wollen, was ich vor 5 Jahren gemacht habe, wurde ich rausgeschmissen, weil es dem Bullen nicht gepasst hat, dass ich da jemand anzeigen will. Ich glaube, ich habe das auch schon mal gesagt. Ich wäre dazu gerne dabei gewesen. Das hat er öfters schon erzählt, dass ihn irgendwann wahrscheinlich der Herr Müller aus der Pinea hinausgeschmissen hat, weil er gesagt hat, ich gebe mir deine lächerliche Scheiße nicht. Und du kannst nicht einfach kommen und Leute anzeigen für auf der Straße stehen und da Häube trinken. Das haut nicht hin. Und solange du nicht aufhörst, uns wegen jedem Bullshit hier hinzutelefonieren, ne, solange brauchst du auch gar nicht mehr zu kommen. Ich nehme stark an, dass ungefähr so der Wortlaut war. Weil ich kann mir nichts anderes vorstellen. Irgendwann wird diesem Mann massivst der Kragen geplatzt sein, nachdem er seinen kreisligen Schwelles zum 500.000. Mal sehen hat müssen, obwohl er 3.000 andere Sachen zu tun gehabt hätte, die wichtiger gewesen wären. Was dann vielleicht dazu führt, also mit Sicherheit dazu führt, dass er Überstunden machen muss, etc. Ne? Ich sehe ihn praktisch vor meinem inneren Auge, wie er da sitzt, in der Polizeiinspektion Neustadt an der Aisch und sich da hinhockt und sich denkt, leck mich doch alles, ich könnte jetzt nach Hause gehen und Zeit mit meiner Familie verbringen, meinen Hobbys nachgehen, was weiß ich? Und ich muss jetzt noch Überstunden machen, weil ich Papierkram zu erledigen habe, weil der dicke Sondi heute schon wieder irgendwelche Huppi-Fluppi-Anzeigen gemacht hat. Und wie er dann Stück für Stück der Kamm schwillt. Und wie er dann nach Hause kommt und seine Frau sagt, was ist jetzt los? Ne? Wo war es jetzt schon wieder? Ja, Überstunden machen müssen, wegen dem Dicken. Bla bla bla, dann gibt es da Stress. Ne? Und dass der dann irgendwann die Geduld mit ihm hier verliert, schaut es euch an. Ich verliere die Geduld mit ihm nach 2 Sekunden, die ich das hier habe laufen lassen, allein schon, wenn ich mir sein dummes Gesicht anschaue. Jetzt stellt euch vor, ihr seid der Herr Müller. Und ihr müsst da über Jahre hinweg permanent werdet ihr gezwungen, euch damit auseinanderzusetzen. Und das ist auch vollkommen grundlos. Wenn die Handvoll Anzeigen, die Reini gestellt hat, die tatsächlich begründet waren, wo dann auch tatsächlich Leute verurteilt wurden, und zwar zu Recht. Die stehen ja in überhaupt kaum Verhältnis zum Rest von dem ganzen Klump. Ja? Das steht ja in keinerlei Verhältnis zum Aufwand der Polizei.
ja, Ding, wenn da irgendeiner mal Eier an die Wand geschmissen hat, das ist scheiße, das macht man nicht. Und solche Personen sollten natürlich auch irgendeine Konsequenz dazu kriegen, damit sie es eben nimmer machen. Aber es steht in keinem Verhältnis zu dem Aufwand, allein Zeit und dem monetären Aufwand für den Steuerzahler, der entstanden ist, dadurch, dass Reini da hier sein Kasperltheater veranstaltet hat. Wild. Weiter im Text. Ich meine, wie daneben ist es eigentlich? Wo genau hakt's, Kollege? Wo genau hängt's? Ich meine, ich werde vermutlich früher oder später im Knast landen. Ist leider Gottes nicht passiert, Rainer. Es ist leider Gottes nicht passiert. Und das sage ich jetzt fast nicht aus Boshaftigkeit. Ja, ich habe natürlich die letzten Jahre eine massive Abneigung Reini gegenüber entwickelt, das ist kein Geheimnis. Aber ich glaube wirklich, für alle Beteiligten, Reini inklusive, wäre das wichtig gewesen. Denn ich habe es schon 100-mal gesagt und ich werde es noch 100-mal mehr sagen, Reini gehört zu diesen Leuten, die lernen nur durch harte Konsequenzen. Ich weiß nicht, wie es euch ging. Ich war als Kind, ich gebe euch in letzter Zeit sehr viel Einblicke in meine Kindheit, merke ich gerade, aber ich war als Kind ziemlicher Schisser. Und wenn meine Mutter mir irgendwas erzählt hat, sagt, hey, mach das oder das besser nicht, da könnte das oder das Schlimme passieren, dann habe ich das bleiben lassen. Weil ich natürlich nicht wollte, dass irgendwas Schlimmes passiert. Ne? Wenn es geheißen hat, wenn du mit dem Radl irgendwie über die Straße fährst, musst du vorher stehen bleiben und schauen, ob ein Auto kommt, rechts, links und nochmal links oder nochmal rechts, was weiß ich, ne? Dann habe ich das gemacht, weil sie gesagt hat, ansonsten wärst du zusammengefahren, da bist du hin. Fertig. Mein Bruder war nicht so schlau. Der ist zwar nicht zusammengefahren worden, aber der ist in der Auto reingezimmert im Radl. Und, ja, und Reini lernt halt wirklich nur durch harte Konsequenzen und nicht einmal dann. Und im Gegenschluss lernt Reini aus Nicht-Konsequenzen genau das Falsche. Reini ist so oft dann vor Gericht gestanden und hat so oft irgendwie einen Schuss von Bug gekriegt. Und es hat jedes Mal hat er es geschafft, sich da irgendwie wieder rauszuwieseln. Egal, ob es jetzt die BLM war, die Unmengen an Meldungen auf seinem YouTube-Kanal oder eben die 365. Bewährung vor Gericht. Aus all diesen Dingen hat er gelernt, ich kann ja sowieso machen, was ich will. Mir passiert ja nichts. Mir kann ja keiner was. Ja, sogar Energy ist er auf der Nase rumgetreten. Die hätten auch sagen können, Herr Winkler, bis nicht jeder Cent von ihren 15.000 € Schulden bezahlt ist, da bleibt in der Schanze das Licht aus. Fertig. Drachengame zu Ende. Nein, die haben ihm dann diesen saudepperten Prepaid-Zähler da reingebaut. Und höchstwahrscheinlich auch noch auf Eigenkosten. Kann man nicht vorstellen, dass das Ding für lau gibt. Ne? Also, ich weiß nicht, ob die dazu gezwungen werden. Vielleicht kennt sich ja jemand aus. Vielleicht ist es ja so, Tatsache, dass dann so ein Stromanbieter verpflichtet ist, dem Schuldner so weit entgegenzukommen. Wenn sich da jemand auskennt, schmeißt es mal in die Kommentare rein, würde mir brennend interessieren. Aber ja. Hm? Aber wahrscheinlich einfach deswegen, weil die Hater mich überall versuchen reinzudrücken. Oder weil ich in dem Bezug auf die Polizei gerade zum Teil die Wahrheit sage. Was heißt zum Rainer, das war ein freudscher Versprecher vom Allerfeinsten. Ja, weil du zum Teil die Wahrheit sagst. Das ist das Problem, Rainer. Das ist eins der Hauptprobleme des Drachengames gewesen, schon immer. Und das ist auch der Grund,
warum dir viele Leute nicht glauben, dass du zur Vernunft gekommen bist und deine Social Media Karriere jetzt endgültig ad acta gelegt hast. Ne? Weil du immer nur zum Teil, wenn überhaupt, die Wahrheit gesagt hast. Bei Reini gab es zwei Möglichkeiten. Entweder es war alles zu 100% einfach dreist, erstunken und erlogen. Oder es war zum Teil richtig. Ne? Und wenn Reini gesagt hat, heute waren wieder 30 Hater vor der Schanze, dann war das heute nicht gelogen. Und alles andere, was danach gekommen ist, war Bullshit. Lügenlord eben. Ich sag die Wahrheit, aber zum Teil ist es halt, trifft halt nicht auf alle Personen zu, die bei der Polizei sind. Es gibt bestimmt bei der Polizei sehr viele gute und fähige, kompetente Menschen, die auch das tun, was es sollen. Ja, die das tun, was du NRO schaffst. Ne? Die machen schon, was sie sollen. Leider da mal sicher. Wie gesagt, wir waren neulich in der Sauna einen Typen gesehen mit einem in der große Therme war das. Mit einem nicht so Sauna wie er hier. Ne? Normale Sauna. Und da einen Typen gesehen habe mit so einem All Cops are Bastards Tattoo hinten auf dem Rücken. Ja, das ist halt dumm. Ne? Ich habe selber in meiner Jugend negative Erfahrungen, größtenteils negative Erfahrungen mit der Polizei gemacht, weil ich ein bisschen alternativ ausgeschaut habe. Ne? Lange Haare, das ganze bisschen punkiges Metal, Gothic Attire. Bisschen cringe, aber ich war 15, 16 Jahre alt. Ja? Und die haben mich, also ich habe auf dem Weg zur Schule im Zug immer dieselben Zivilpolizisten erlebt und die haben mich einmal die Woche haben die mich kontrolliert in diesem Zug. Ich kannte die schon vom Sehen. Ich bin da gesessen, wenn ich gesehen habe, dass die in das Abteil kommen, habe ich meinen Personalausweis schon rausgeholt, weil ich gewusst habe, die werden mich kontrollieren. Die haben nie etwas gefunden, ich habe nie irgendwas dabei gehabt, was ich nicht haben durfte. Ich bin von denen über 2 Jahre lang hinweg einmal in der Woche mindestens irgendwie kontrolliert worden, es waren immer dieselben Hanseln und das ist halt einfach Schikane. Ne? Also ich kann es mir nicht anders erklären, weil spätestens nach dem 3. Mal, wenn ihr den Burm dann da kontrolliert, dann denke ich mir so, okay, ja, der passt jetzt vielleicht auf unser Klischee von jemandem, der Drogen nimmt, aber der hat ja nie was dabei und der schaut auch nie so aus, als wenn er high wäre. Also dann nehmen wir halt, dann lassen wir es halt in Zukunft. Trotzdem halte ich natürlich also dieses ACAB für kompletten Horstshit. Das ist genauso, wie man sagt, alles Fotzen aus der Mutti, das macht keinen Sinn. Ne? Und ich muss aber wirklich einfach, weiß ich nicht, wie die sonst ihren Job so machen, aber gerade die Pinea hat ja bei Reini wirklich, hat sich ja im Vergleich noch echt Mühe gegeben. Ich hätte dem schon viel früher die verbalen Prügeln ausgeschmissen. Aber wenn ich Polizist wäre, würde ich mir nicht aussuchen, wem ich helfe. Ich muss dem Typen da drüben, der vielleicht sogar schon mal... Wenn Reini Polizist geworden wäre, was niemals passiert wäre, weil allein die körperlichen Voraussetzungen nie erfüllt hätte, die müssen ja Sporttests machen, etc. bla bla. Wenn Reini, und natürlich Deppen nehmen die auch nicht, also musst du ja schon ein bisschen was auf der... keine Chance für Reini, aber angenommen. Reini wäre dieses Cartman-Meme, Respect my authority. Ja? Das wäre Reini geworden. Der hat sich auch so eine komische, so eine Highway Patrol Sonnenbrille gekauft und wäre dann dahin und hätte dann die Leute schikaniert, einfach nur, weil er, wie er sagen würde, die Macht hat. Im Knast war genauso helfen, wenn er angegriffen wird oder bedroht wird, wie dem Typen da drüben, der vielleicht, keine Ahnung, komplett anders ist. Man muss als Polizist den Leuten helfen, die auch Hilfe brauchen. Und man kann sich nicht einfach entscheiden, wen man helfen will und wen nicht. Ja, Reini, die Polizei, die fährt in der Gegend rum und denkt sich, Person XY braucht jetzt sicher gerade keine Hilfe, da gehen wir hin und bieten ihm Hilfe an, dann haben wir so getan, als hätten wir irgendwie Fick drauf gegeben und hätten
haben aber keine Arbeit damit. Das ist jetzt Reinis Theorie. Darf ich die bezweifeln? Man muss seinen Job so machen, wie man es will. Wenn ich meinen Job nicht mache, habe ich keine Kohle am Ende vom Monat. Ja, Reini. Merkst du was? Ich finde es ja sowieso erstaunlich. Reini hat ja im Endeffekt seinen, wie er sagt, Job niemals gemacht. Also so gut wie nie. Ich meine, wie oft ist der Dragon Ball der ausgefallen, hatte trotzdem immer irgendwo wieder ein bisschen Kohle hergekriegt. Das ist ja dieses Rauswieseln, was jetzt ne, auch aus prekären finanziellen Lagen hat er sie immer wieder rausgewieselt. Wenn die Polizei ihren... Und inzwischen sei es wahrscheinlich irgendwie private Insolvenz und den Rest sitzt er aus. Also ich glaube, dass die Krankenkassenbeiträge und ich glaube die Steuerschulden, die kannst du privat insolvenzmäßig nicht abbauen. Nicht im Normalfall. Aber vielleicht kriegt er da wieder den Dulli-Bonus. Ja, dass man sagt, ja, der hat das halt nicht verstanden, dass er das machen muss, weil er ist halt ein wenig dumm. Und dann kann er das dann doch machen. Und sobald das dann abgefrühstückt ist und Reini ist offiziell wieder bei der schwarzen Null, dann ist der Metal, Leute. Herzlich willkommen auf Tickety Tockety. Das muss er bloß schauen, dass er vorher nicht in die Kiste hüpft, bevor das passiert. Ne? Aber er hat ja jetzt inzwischen auch nur noch einen begrenzten finanziellen Rahmen, um sich Dreckfressi zu kaufen. Dementsprechend kann das auch gut passieren, dass er vielleicht auch mal 2-3 Kilo abnimmt. Vielleicht macht das dann ein Jahr länger. Da kann er dann irgendwie von der Palliativstation seinen letzten Stremine machen mit 43 oder so. Job nicht macht, zum Teil, ne? Nicht alle, dann interessiert es aber keinen. Ich meine, passt mal auf, ich wurde angezeigt von einem Passanten, der ein Video gesehen hat, wo ich meine Kamera im Auto hatte, wo ich Auto gefahren bin, weil ich meine Kamera ins Auto gehängt habe. Wurde ich angezeigt wegen Gefährdung im Straßenverkehr, obwohl die in einer dafür vorgesehenen Halterung war. Die war in einer vorgesehenen Halterung und hat also somit keinerlei Probleme gehabt. Und Rainer, du bist... Ey, wie viele Aufnahmen von ihm gibt es? Entweder von ihm selbst gemacht oder von anderen Leuten, wo er filmt, während er Auto fährt. Ich nehme an, dass das vielleicht auch mit reingespielt hat bei der Entscheidung, dir den Lappen zu zwicken, beziehungsweise die MPU aufzuquetschen. Meinst du das vielleicht? Jetzt diesen ganz berühmten, wo er dem Polizisten in Zivil aus Reflex versucht, die Marke wegzunehmen, weil er nicht checkt, dass er Polizist ist. Da filmt er ja auch. Oder dieses Vorbeifahren und Filmen immer. Oder das, wo er zum Bäcker fährt, mit der Kamera in der einen Hand. Und da erzählt er uns, dass er, ja, ich habe aber nie was gemacht. Er war immer in der Halterung. Genau, Rainer. War es eben nicht. in Deutschland darf man mit einer Hand Auto fahren. Ist natürlich sinnvoller, wenn man mit zwei Händen fährt und es ist auch... Ja, du darfst schon mit einer Hand Auto fahren. Das ist nicht illegal. Aber du darfst mit der anderen Hand halt nicht dein Handy zum Filmen in der Hand haben. Weil du dein Handy nicht in der Hand haben darfst beim Autofahren. Punkt. Ende der Diskussion, Rainer. Weit für alle Jugendlichen, die jetzt erst den Führerschein machen oder gerade erst den Führerschein gehabt haben oder gekriegt haben, fahrt mit zwei Händen am Lenkrad. Das ist besser und es ist auch sinnvoller. Aber es ist in Deutschland nicht verboten, mit nur einer Hand am Lenkrad zu sein. Und dann zeigt mich jemand an, ein Passant, der das irgendwie mitgekriegt hat, weil ich da gerade... Rainer, ich unterbreche dich jetzt hier schon einmal wieder bei deiner Lügengeschichte, die du gerade zusammenrenderst in deinem Ogerstübchen. Und zwar, wenn denn die Kamera angeblich in einer dafür vorgesehenen Halterung angebracht worden wäre und du sie vor Beginn der Fahrt eingeschalten hast und deswegen während der Fahrt nicht in der Hand und du gerade selber noch propagiert hast, dass es absolut sinnvoll ist und dass es im Gegenschluss natürlich dumm wäre, mit einer Hand zu fahren, dass es sinnvoll ist, mit zwei Händen am Lenkrad zu fahren, du ja annehmen musst, dass du das dann auch tust. Wenn immer es geboten ist, also ne, wenn immer möglich, außer wenn man halt schalten muss oder sonst was, schalten. Und
Welchen Grund solltest du dann haben, nur eine Hand am Steuer zu haben? Will ich das wissen? Hätte er dich wegen was anderes anzeigen sollen eigentlich, oder? Man weiß es nicht. Irgendwas an meinem Radio umgeschalten habe, Ja, wo eine Kamera stand und das hat halt ein Video, das war halt im Video zu sehen. Da zeigt mich eine anonyme Person an. So, es laufen hier Tag. Jetzt kommen wieder Whataboutism. Ich habe ja gar nichts gemacht. Ich habe ja am Radio. Halt dein Maul, Rainer. Halt dein Maul. Du warst im Lulu-Train nach Bullshit-Schauen unterwegs und du hast halt umeinander gefilmt. Du hast Leute gefilmt aufgrund von weil du gedacht oder gewusst hast, dass es Hater sind. Die sind da umeinander, hast sie gefilmt und die haben dich angezeigt und haben gesagt, hier im Übrigen, der fährt hier filmend in der Gegend rum. Im Übrigen, ich halte mal kurz mein Maul, bitte einmal Snippy-Tool. Gern geschehen, traumhaftes Bild. Tag für Tag Leute vorbei. Ja, und nicht alles davon sind Hater. Es laufen hier Leute vorbei und schauen dabei zu. Die schauen dabei zu, wie Leute meine Scheiben einwerfen. Und Rainer, das mit den Scheiben, wie gesagt, mindestens 2 davon hast du selber kaputt gemeddelt. Und das ist ein ganz schwaches Argument dadurch einer. Ne? Klar darf auch Hater XY nicht dahin und die Scheibe einschmeißen. Das ist auch asozial und sollte man nicht tun und gehört auch bestraft, wenn die Leute, wenn man denen habhaft wird. Aber es ist ja lustigerweise gibt es ja genau dieses Broken Window Phänomen. Wenn ein leerstehendes Haus, solange sich da immer noch jemand drum kümmert und schaut irgendwie, dass das gepflegt aussieht und gegebenenfalls Schäden behebt, dann bleibt das, dann hält sich Vandalismus da in Grenzen meistens. In dem Moment, in dem das Ding runtergekommen ist und vielleicht schon mal eine Scheibe kaputt ist, sind ganz schnell auch die anderen Scheiben kaputt. Weil die Leute sich denken, ja, gibt ja eh keinen Weg. Gehört ja offensichtlich niemandem Scheiß an. Und da würde ich an deiner Stelle ganz schnell die Schnauze halten, wenn es um kaputte Scheiben geht. Ne? Wer anderen eine Ding und so weiter im Glashaus sitzt. Ne? Ich weiß, woher der Vogel läuft. laufen weiter, rufen keine Polizei, machen nichts dagegen, sagen nichts dazu. Es ist letzten Endes total asozial daneben, wenn man bedenkt, was die Leute für einen Haufen Scheiße bauen. Es kommen Leute, Servus Apfel, es kommen tatsächlich Leute hierher, die mich anonym anzeigen, wegen irgendwelche Sachen, die überhaupt nicht relevant sind, weil sie überhaupt nicht zutreffen. Aber anders machen sie es nichts. Ein anderes Beispiel. Wir halten fest, wenn andere Leute Rainer anzeigen wollen, kann Rainer entscheiden, was davon relevant ist und was nicht. Und das ist dann Gesetz. Wenn Rainer andere Menschen wegen Bullshit anzeigen will und ihm die Staatsmacht, die Polizei selber sagt, dass Bullshit ist und dass er deswegen niemanden anzeigen kann, dann machen die ihren Job nicht und dann ist das ein Riesenskandal. Spiel. Es ist mal irgendwas vorgefallen hier mit den Hatern, ja. Die Hater haben hier Scheiße gebaut, haben auch die Personalien von den Hatern gehabt. Habe ich jetzt gleich Polizei? Sind die angezeigt dann worden, auch wegen Scheiße bauen? Rainer, wenn da was passiert ist und es war so signifikant und dass du es dir jetzt immer noch merken kannst, warum erzählst du es denn nicht so, wie es war? Kann es sein, dass du gerade wieder irgendeine Story aus dem Arsch ziehst? Die Hater waren hier und haben Scheiße gebaut. Ich bin rausgegangen, da ist halt ein Fall gewesen und dann sind halt die Polizei gekommen und hat die Leute auch angenommen und alles. Und ja, weil die Polizei ist gekommen und hat sich das Szenario angeschaut und hat gesagt, klarer Fall von Scheiße bauen nach Paragraph Code, Strafgesetzbuch und dann das wisst ihr alle nicht, im Lex Rainer steht der Scheiße bauen Paragraph drin. Schuld ist der hergeht und die Scheiße baut. ich mich gewehrt habe. Ich habe mich nur verteidigt. Ich habe nichts gemacht. Ich habe mich nur verteidigt. Und dafür habe ich dann eine Anzeige von der Polizei selbst bekommen. Ja, weil du die Polizei beleidigt hast. Einfach nur deswegen, weil dabei einer zu Schaden gekommen ist, der mich angegriffen hatte im Vorfeld. Und der Typ hat nicht, das Geile ist, der Typ wollte nicht meine Anzeige machen und die kommen zu mir und zeigen mich an, weil ich mich verteidigt habe, während die meine Sachen beschädigt haben, meinen Zaun und alles. Den Zaun beschädigt. Leute, ihr wisst immer noch, wie Reiners Zaun ausgeschaut hat, da braucht man nicht reden, oder?
Ne, der räudige, rostige Bauzaun, den sie jetzt da provisorisch außenrum gestellt haben, macht ein besseres Bild als reines Originalzaun. Case closed. Und die sagen, wir müssen das jetzt machen, weil es gab wieder mal einen Aufschrei von der Gesellschaft, irgendwie von den Leuten, müssen wir jetzt was machen. Weil es einen Aufschrei von Leuten gegeben hat, weil die nichts gemacht haben dagegen. Ja, sowas nennt sich öffentliches Interesse, Rainer. Und Dinge von öffentlichem Interesse sind zu verfolgen. Und da gefährliche Körperverletzung sowas dein ne, Haus- und Hofdelikt war, da hast du ja praktisch drauf spezialisiert. Da gefährliche Körperverletzung eine Straftat ist, müssen die das natürlich erst einmal aufnehmen, weil das in den allermeisten Fällen halt verfolgt wird. Weil der Staat da drin ein gesellschaftliches Interesse sieht, Menschen strafrechtlich zu verfolgen, die gefährliche Körperverletzung begehen. Um zu verhindern, dass alle Leute rumlaufen und gefährliche Körperverletzung begehen. Obviously. Ja. Hey, ihr habt ihm aufs Maul gehauen, weil der hat Scheiße baut. Er sagt mal, hat Scheiße baut. Dann habe ich dem was gemacht und dann krieg ich Anzeige. Das ist richtig, Rainer. Ne, der hat halt Scheiße baut vielleicht in deinen Augen und du hast halt höchstwahrscheinlich wieder gefährliche Körperverletzung begangen und damit Obersticht unter, Rainer. Deswegen mussten die dann 2 Tage später doch eine Anzeige machen. Wo ist der Aufschrei von den Leuten, die hier die Fenster einwerfen? Gegen die Leute. Wo ist der Aufschrei von den Leuten? Ja, die haben schon aufgeschrien. Eureka, juhu, sauber, geil. Als sie gemerkt haben, dass du wegen deiner Scheiße wieder Anzeige kassiert hast. Und alle waren wir dann wieder traurig, als wir festgestellt haben, ja, passiert wieder nichts. Bewährung Nummer X. Mit der guten Sozialprognose. Und 9 Bewährungsauflagen, die er dann wieder nicht erfüllen kann. Aufschrei dessen, dass die Leute hier meine Hauswand mit Eiern, mit Tomaten und anderen Lebensmitteln, was eine Lebensmittelverschwendung ist, wo ich mich aufregen könnte. Ja, die haben sich gedacht, du hast aber frische Lebensmittel im Haus. Am Haus. Oh. Machen. Wo ist da der Aufschrei? Rainer, und ganz ehrlich, wenn ich 230 Kilo wiegen würde, wäre ich der Letzte, der von Lebensmittelverschwendung spricht. Denn die größte Lebensmittelverschwendung ist es, dass jemand den 10-fachen Kalorienhaushalt, den er eigentlich bräuchte, um zu überleben, selber frisst. Das ist Lebensmittelverschwendung. Natürlich ist eine andere Art von Lebensmittelverschwendung, als es einfach wegzuschmeißen, aber es geht ja genauso ein Gulli runter. Weil es ja nicht nur anderen Leuten, du frisst ja nicht nur anderen Leuten das Essen weg, sondern du schadest ja auch noch deiner Gesundheit und dann über die damit verbundenen Behandlungskosten auch wieder der Gesellschaft. Wo ist der Aufschrei der Gesellschaft, wenn es wirklich nötig ist und wenn es wirklich sinnvoll angebracht wäre? Ganz ehrlich, wenn der Aufschrei der Gesellschaft so groß wäre, wenn es immer nötig ist, dann hätten sie dich schon spätestens beim Schanzenfest an den schwammigen, aufgeschwollenen Wasserhammelbeinen aus der Schanze gezogen und in irgendein Loch geschmissen. Und so lange drin gelassen, bis du den Satz, ich hab mich nur verteidigt, komplett aus deinem Gehirn gestrichen hast. Sich bei mir aufzuregen, wenn ich mich nur verteidige oder wenn ich irgendwas mache, was noch nicht einmal wirklich eine Straftat ist. Was noch nicht einmal wirklich eine Straftat ist. Das hört sich an wie eine Ausrede von einem Kleinkind, das beim Klauen erwischt worden ist. Ich hab das ja nicht so wirklich geklaut. Ich wollte es ja noch bezahlen. Das war ja nicht einmal wirklich verkehrt, was ich da gemacht habe. Alter, Maulrenner. Wo ist denn da die Aufschrei der Gesellschaft? Das würde mich interessieren. Jedes Mal kriege ich von jedem eine auf den Deckel, weil ich einfach nur mein Leben führe. Ich gehe keinem auf die Eier, ich mache keinem was. Ja? Keiner von euch ist gezwungen zuzuschauen. X-Button im Monolog. Von euch ist gezwungen, hier in irgendeiner Art und Weise sich zu beteiligen. Niemand. Ihr seid alle frei, einem anderen Menschen zuzuschauen. Ja, aber andere Leute verzapfen nicht so viel Scheiß wie du, Renner. Es ist doch dieses ganze Phänomen, er begreift halt immer sein eigenes Game nicht. Und ich sag's euch, der begreift es jetzt aktuell immer noch nicht. In Zobis, da in seinem Scheißzimmer.
Und wenn er dann irgendwann versucht, sein Comeback zu starten, wird das wieder nicht checken. Oder was anderes zu machen. Ein Buch zu lesen. Wäre zum Beispiel mal sinnvoll in Fälle von manchen Leuten. Ja, Rainer, du bist Analphabet, die wird man ganz schnell die Fresse halten, wenn es ums Lesen geht. Aber anstattdessen geht ihr lieber her und regt euch über mich auf, wo es überhaupt unsinnig ist. Wisst ihr, ich habe vor einigen Jahren... Glaubt ihr, Rainer hat jemals wirklich ein Buch gelesen? So ein richtiges Buch, so von Anfang bis Ende. Eins ohne Bilder. Das darf auch kurz sein. So 100 Seiten Ding. 120. Irgend so, Ahnung, was man vielleicht in der Schule als Lektüre liest. Das muss nicht einmal für Erwachsene geschrieben sein. Harry Potter. So, der erste Harry Potter Teil ist nicht dick. Glaubt ihr, dass er jemals irgendwie so ein Buch und hat es einfach im Leben nicht? Im Leben nicht. Das letzte Buch, was der gelesen hat, war die Bedienungsanleitung von einem Prostata-Massagegerät. Das war sogar lustigerweise in diesem Zimmer hier. Habe ich vor einigen Jahren einen Drachenlord aufgenommen, habe ich so ein Herzchen gemalt, da hieß es dann, ich glaube, ich habe das wortwörtlich genannt, wie haben sie es genannt? Ich habe das genannt, mein Glaube an die Menschheit, war so in einem Herzchen zum Kreis. Und dann habe ich gesagt, plupp, es ist zerbrochen, es ist jetzt gefallen, mein Glaube an die Menschheit ist weg. Es kann gar keinen Glauben an die Menschheit geben, weil letzten Endes keiner wirklich was dagegen unternimmt. Ich stehe hier alleine und versuche, was gegen Mobbing zu unternehmen. Rainer, was versuchst du denn gegen Mobbing? Ist da sitzen hier mit dem Spielzeugschwertern im Hintergrund und sich darüber beschweren, dass die Bullen ihren Job nicht machen? Oder die Pimmelvideos, die du aufgenommen hast, alles mit der ganzen Scheiß, was hat das alles mit Mobbing zu tun gehabt? Wo hast du jemals irgendwas gegen Mobbing gemacht? Nichts. Nicht einmal die Basics, wenn man sagt, mir ist das Thema Mobbing wichtig und ich möchte dagegen was machen, dass man vielleicht einmal einen 50er in die Hand nimmt und in irgendeine Anti-Mobbing-Organisation spendet. Nicht einmal das. Nicht einmal das. Ich versuche der Gesellschaft zu zeigen, wie asozial Mobbing ist. Ich versuche was gegen Mobbing zu machen. Ich versuche etwas... wieso kommt denn jetzt das schon wieder? Ich versuche etwas gegen Mobbing zu machen. Ich versuche etwas dafür hinzukriegen, dass die Leute begreifen, wie asozial Mobbing ist. Ja, Mobbing ist asozial, ist richtig, aber dafür hast du, also zu der Erkenntnis hast du gar nichts beigetragen. In der Gesellschaft nicht und sonst auch nicht. Weil du nicht gemobbt wirst, Rainer. Weil du nicht gemobbt wirst. Und ich würde wetten, du bist auch in der Schule nicht gemobbt worden. Ich glaube tatsächlich, dass du zu den wenigen Leuten gehörst, die zu Recht fertig gemacht wurden in der Schule. Vollkommen zu Recht. Nicht aus Mobbinggründen, sondern weil sie tatsächlich immer etwas getan haben, was diese Reaktion hervorgerufen hat. Es gab vor einiger Zeit eine Dokumentation über mich, nach der Sache mit dem 20.08. Ich weiß nicht, wer die von euch gesehen hat. Die war wirklich gut gemacht. Da habe ich auch mit teilgenommen dran, war ich auch mit drin und so. Und da gab es eine Dokumentation über die ganze... Ja, Alter, das war auch wild. Wo sie ihn interviewt haben auch. Das war wild. Sache und auch wegen Mobbing. Und da haben die tatsächlich auch eine Frau mit reingebracht, deren Sohn sich wegen Mobbing umgebracht hat. Ja, das ist sehr tragisch, Rainer. Und das ist wirklich ein Problem, um das sich die Gesellschaft einmal kümmern muss. Hat nur leider überhaupt nichts mit deiner Geschichte zu tun. Das war ein kleiner Junge. Der war, ich weiß gar nicht, wie alt der war, das habe ich jetzt im Kopf, der war bloß ein paar Jahre alt. 10, 12 Jahre alt. Das ist gar nichts. Das ist gar nichts. Das ist kein Alter für ein Kind. Heutzutage jedenfalls, aber früher war das schon ein ziemliches Alter. Heutzutage ist es kein Alter mehr. Und auch früher waren 10 Jahre kein Alter. Die Leute sind auch früher nicht irgendwie geschlechtsreif geworden. Ne? Ein 10-Jähriger, der hat auch vor 300 Jahren nicht als Erwachsener gezählt. Scheißegal, wie hoch damals oder niedrig damals die Lebenserwartung war. Hat sich umgebracht, weil die
seine Mitschüler ihn in der Schule gemobbt haben, weil ihn andere Leute, weil er da keinen Ausweg mehr gesehen hat. Das erste Mal, dass ich mir überlegt habe, mich umzubringen, war mit 13. Ich glaube, keiner von euch kann nachvollziehen, wie man sich fühlt, wenn man im Alter von 13 Jahren schon sich umbringen will. Ich meine, das ist krank. Das ist einfach nur krank. Und Leute wie ich habe den Namen vergessen. Jetzt bescheuert. Carré. Leute wie Carré und Cosmo und all diese Leute, die unterstützen. Grüße gehen raus. Für den Fall, dass ihr da draußen noch irgendwo seid. Das auch noch. Nein. Er wirft hier gerade den Hatern vor und ein paar damals sehr prominenten Hatern on top, dass diese es unterstützen würden, 10-jährige Kinder, die er erfunden hat wahrscheinlich, so fertig zu machen, dass das passiert, und das ist nicht der Fall. Und für die Aussage hätte man dich damals auch, wenn die nicht zu viel Gaudi an dem Game gehabt hätten, so wenn die es genommen hätten, hätte man dich auch wieder anzeigen können. Ne? Heutzutage, wenn ich mir diese ganzen Internet-Beefs anschaue, hier mit diesem ganzen Clusterfuck, Kuchen TV, Shuyoka, der Huch und wie sie nicht alle heißen, die schmeißen sich ja wegen jeder Kleinigkeit irgendwie die Abmahnungen in die Fresse. Da wäre so ein, ihr unterstützt es, dass Leute so fertig gemacht werden, dass sie Schluss machen, sicherlich abmahnungswürdig gewesen. Weil absolut keine Belege dafür. Die wollen sogar noch dafür sorgen, dass das hinhaut. Wo ist euer Verstand geblieben? Wo ist eure Menschlichkeit? Wo ist eure Empathie? Ihr greift mich an wegen irgendwelchen Sachen verbaler Natur. Die einzigen Fehler, die ich wirklich... Ja, Dinge verbaler Natur weiß nicht, Rainer. Also, wir befinden uns hier im Frühjahr 2019. Da waren wir über verbale Geschichten schon lange weg. Ja, da waren wir schon bei den diversen Körperverletzungen, aber vor allem waren wir schon bei diversen Belästigungen. Schon diversen unangeforderten Intimbildern dergleichen. Ja? Also da waren wir über das, ich habe mir bloß mal was Dummes gesagt, schon lange weg, Rainer. Schon lange. Gemacht habe. Die einzigen Fehler, die wirklich essentiell... Und er ist auch, ne, das haben wir auch schon mal gesagt, die Ambivalenz dessen, was im Internet strafbar ist und was nicht. Also wenn Rainer Dinge im Internet tut, dann hat er das ja nicht im echten Leben gemacht, sondern nur in Anführungsstrichen im Internet, und dann darf man ihn ja deswegen nicht haten, und dann darf es ja dafür auch keine Konsequenzen geben, der Art, dass er angezeigt wird oder Leute zu ihm hinkommen und ihm zu sagen, was sie von ihm halten. Und wenn aber andere Leute was im Internet machen, dann ist das Mobbing, und dann unterstützt man damit Leute, die 10-jährige Jungs fertig machen. Das ist, ne? Wohingegen, wenn andere Leute draußen vor seiner Haustür oder auf der öffentlichen Straße, um das zu spezifizieren, ein Bierchen trinken und vielleicht Herr Winkler rufen, so dann ist das, dann gehören die natürlich ins Zuchthaus für Jahrzehnte mit Sicherheitsverwahrung und allem drum und dran. Und wenn er aber diesen besagten Kuchenkindern irgendwelche Tassen oder Steine oder Äxte oder sonst was an die Rübe wirft, so dann hat er sie nur verteidigt. Also die Justizambivalenz des Rainer Winkler ist durchaus erstaunlich manchmal. Problematisch waren die Sache mit meiner Adresse, die früher oder später irgendwann sowieso rausgekommen wäre. Ja, weil er im Impressum gestanden hat, auch davor schon, Rainer. Die Sache, dass ich mich verbal viel zu oft auf Arschloch, Pisser, Wichser, auf Beleidigungen zurückziehe. Und dass ich... Nicht zurückziehst, du beschränkst dich nicht darauf. Rainer, wenn du dich auf... Also, der richtige Satz wäre gewesen, ich beschränke mich darauf, auf diese Beleidigungen, wenn du nicht Rainer Winkler wärst, weil du beschränkst dich ja nicht. Wenn du dich beschränken würdest, dann würde das heißen, du hättest die Möglichkeit, dich auch anders auszudrücken,
du entscheidest dich nur aktiv dafür, dieses Jargon zu benutzen, um was weiß ich. Ne? Du beschränkst dich ja nicht. Das ist ja alles, was du hast. Ja? Das ist ja alles, was du hast. Ich kann ja auch nicht sagen, wenn ich keine Ahnung, wenn irgendein so Mikropenis hat, ja, dann kann ich auch nicht sagen, ich beschränke mich auf 5 Zentimeter. Sondern da heißt es auch, nee, 5 Zentimeter ist halt dein Maximum, Digga. Da ist nichts beschränkt. Keine. Um jetzt mal ein Beispiel zu nehmen, das du vielleicht nachvollziehen kannst. Wild. Wenn nur Leute hierher kommen, rumschreie, nachdem sie angefangen haben, meine Fenster zu bewerfen und so. Ich meine, habt ihr euch schon mal die Frage gestellt, warum ich rumschreie, wenn Leute vor meiner Haustür stehen? Weil es Aufmerksamkeit gibt und Klicks. Das, was man nämlich in den Videos sieht. Ja, und weil du absolut null Impulskontrolle hast, Rainer. Trifft so gut wie nie zu. Ich komme nicht einfach raus und schreie rum. Ich warne die Leute. Ich sage, geht weg, lasst mich in Ruhe. Hört auf, mir auf die Eier zu gehen. Ja, du warnst die Leute nicht, sondern du blärst dann irgendwie raus. Hier, bla bla bla. Ne? Kostenjargon. Wenn ihr euch nicht gleich verpisst, dann passiert XY. Ne? Da bist du sehr kreativ. Bei dem, was dann da passiert, ist sehr kreativ oft. Macht selten Sinn, aber ist sehr kreativ. Und natürlich fühlen sich die Leute da. Also, ne, wenn ich das an den Kopf geworfen kriege, denkt man nicht, achso, ne, da hat er recht. Dann gehe ich lieber. Da ist doch die Eskalation schon passiert, Rainer. Das ist ja. Du tust hier so, als würdest du versuchen, deeskalierend zu wirken, aber du hast nie deeskalierend gewirkt. Du hast immer eskalierend gewirkt. Ne? Wenn du gesagt hättest, hey Leute, es tut mir leid, wirklich, ich hab heute keine Lust auf Tanzbär. Ich bin fertig, mir geht's nicht gut. Ihr kriegt heute keine Show. Bitte geht und lasst mich in Ruhe. Und wärst wieder reingegangen, hättest du nicht blicken lassen, die scheiß Alarmanlage nicht angemacht oder sonst irgendwas. Das hätte ja keinen Spaß nicht gemacht, gell? Da wäre auch jeder gegangen. Und manche Leute hätten sich gedacht, ja, vielleicht hat er auch recht. Vielleicht war auch dumm, dass wir gekommen sind. Aber wenn du so kommst, wie du übergekommen bist, die Spalt durch den Schädel, ihr verfluchten XY, bla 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 bla. Natürlich ist da keine Möglichkeit mehr, da irgendwie vernünftig darauf zu reacten. Ich meine, was willst du dazu sagen? Du musst in einem, wenn es um eine Diskussion geht, vor allem wenn eine Eskalation auf dem Spiel steht, du musst dann in einer Diskussion dem anderen auch immer die Möglichkeit geben, dir Recht zu geben. Das gibt's ja nicht in dem Moment. Ja? Und das jedes Mal aufs Neue. Ja, das sage ich jedes Mal aufs Neue. Aber wo genau ist denn das? Was genau ist denn da Realität dran? Ich verstehe das nicht. Ich verstehe. Ja, das ist offensichtlich, Renner. Dass du das nicht verstehst, das haben bisher alle verstanden. Im Übrigen, alle haben auch den Sachverhalt verstanden, aber keiner hat verstanden, wie man es dir verständlich machen könnte. Das letzten Endes einfach nicht. Das ist jetzt zum Beispiel auch so eine Sache. Ja? Rudi aus Buddel Blau oder Blue oder Rudi aus Buddler Blue. Mein Vater hieß Rudi. Und ja, Rainer, das hättest du nicht erwähnen müssen. Und, ich weiß nicht, wer zuerst da war, der Rudi aus Buddeln oder die Freundin aus Denken, aber die Dinge haben sich halt gegenseitig ergeben, ne? Und darüber, wie geschmackvoll Rudi aus Buddeln ist, kann man sich sicherlich streiten. Ne? Kann sich drüber streiten. Wie geschmackvoll das ist und ob man es lustig findet oder nicht. Aber es ist nicht justiziabel und es ist halt offensichtlich Internet-Trollerei und damit natürlich nicht ernst gemeint. Denn wenn du das ernst nimmst, wäre doch die Konsequenz daraus, dass es entweder passiert wäre oder dass du tatsächlich glaubst, dass irgendwelche Leute bei einer Nacht- und Nebelaktion mit dem Spaten über der Schulter dahin gehen. Verstehst du das? Ah, nee. Hey, aber Rainer hat Humor. Wissen wir. Er versteht auch, was das ist. Blue war das Pferd meiner Mutter. Und beide sind mittlerweile tot. Ja, mein Vater war ja schon gestorben, bevor ich mit YouTube angefangen habe. Ihr sagt immer, Aber Gott sei Dank.
ganz ehrlich, dass ihm das erspart geblieben ist. Ich glaube, dass wenn der Krebs Rudi nicht dahin gerafft hätte, Rainers YouTube-Präsenz hätte es getan. Ehrenmann, Ehrenmann, wo ist deine Ehre, wenn du Leute, die längst tot sind und die nichts mit der Aktion hier zu tun haben, mit in eine Aktion reinziehst, die lediglich du als lustig empfindest. Du und die Leute, die nicht genug Verstand haben, um zu wissen, dass es asozial ist. Das würde ich gerne mal wissen. Das wäre echt mal interessant zu wissen. Ich persönlich kann das nicht nachvollziehen, in keiner Weise. Es ist total daneben. Ich habe letzten Endes niemals jemandem was von euch getan. In keiner Art und Weise habe ich je versucht, euch anzugreifen oder irgendwas gegen euch zu machen oder zu... Reiners hat gelogen. Es ist gelogen. 2019, Digga. 2009. Wie viele Anzeigen hat er schon gehabt? Wie viele Beweise hat es damals schon gegeben, was er nicht alles getan hat? Da war der Axtwurf ja schon eine alte Geschichte. Ne? Zu euch oder euch was zu tun. Keiner von euch ist verpflichtet, meine Videos zu schauen. Keiner von euch ist verpflichtet, hier zuzugucken und mitzumachen und alles. Es ist jedem seine freie Entscheidung. Ihr seid Erwachsene oder ihr seid zumindest eigenständige Menschen. Jeder von euch. Rainer, du begibst dich ins Internet. Nicht nur ins Internet, sondern auf die größte Videoplattform, die es gibt im Internet. Also auf mehr oder weniger den größten Marktplatz der Welt und schreist diese Scheiße raus. Dann musst du erwarten, dass Reaktionen kommen. Musst du. Und wenn diese Reaktionen negativ sind, dann hast du das hinzunehmen. Und dann kannst du daraus entweder den Schluss ziehen, ich reflektiere das einmal, was ich da rausgeschrieben habe, vielleicht haben die ja recht. Und dann subsequent deine Internetpräsenz beenden. Oder du kannst sagen, ich bin nicht derjenige und ich verteidige mich nur und jetzt mache ich es erst recht. Einer von beiden Wegen führt gegen die Wand und beim anderen kannst du noch ein normales Leben führen, Rainer. Ich meine, mir geht es absolut nicht in den Schädel. Menschen sind echt absolut asozial. Ganz ehrlich, meiner Meinung nach gehört die Menschheit ausgelöscht. Gehört sie. Nicht nur, dass wir Tausende von Tieren... Menschen sind gemein zu Rainer, deswegen gehört die komplette Spezies ausgelöscht. Dem Mann ist eine positive Sozialprognose bescheinigt worden vor Gericht. Müssen wir weiterreden. Töten und die Umwelt verschmutzen. Wir vernichten uns auch gegenseitig. In jeglicher Form. Das ist nicht nötig, das ist unnötig. Wird auch nie nötig sein. Aber wir Menschen, wir sind einfach nicht in der Lage, die Meinungen anderer Leute zu akzeptieren. Ja, weiß nicht, keine Ahnung. Doch, schon. Kann ich sagen, die meisten. Ja, aber, worauf willst du hinaus, Rainer? Worauf? Ich meine, ich sehe die Haut nicht als Organ. Zum 100... Ach so, okay. Jetzt 2 Sekunden warten müssen. Weil ich denke mal so, wohin arbeitet er jetzt mit diesem Menschen sind asozial Monolog? Und dann, natürlich, ja, auf die Haut ein Organ ist. Ich glaube, dieses Thema war da auch schon 4 Jahre alt oder so. Also mindestens 3. War es 2015 oder 2016, wo er geschwafelt hat mit der Haut, die ein Organ ist? Wild. Jahre später ballerte da immer noch den Haut ist Organ-Monolog raus und dass die Realität ja vollkommen egal ist, wenn er sich die anders ausmalt. Mal. Das ist meine Meinung. Lasst mir meinen freien Willen. Das ist das, worauf unsere Gesellschaft eigentlich aufgebaut ist. Nee, unsere Gesellschaft ist nicht darauf ausgebaut, dass jeder absolut hanebüchenen Bullshit verbreiten darf. Das ist nicht die Grundlage unserer Gesellschaft. Ne? Also Vernunft und dass man auch mal einsehen kann, wenn man sich irrt oder dass jemand anders was besser weiß und vor allem, wenn alle es sagen, dass ne, beweisbar, ne, mit Evidenz und hier guckt es dir an, ne, dass man dann immer noch so ein sturer Bastard ist, der immer noch behauptet, die Haut sei kein Organ, also darauf ist unsere Gesellschaft, fußt sie nicht. Darauf definitiv nicht.
freier Wille und freie Meinungsäußerung. Meine Meinung ist meine Meinung und ich darf... Im Übrigen, freier Wille und freie Meinungsäußerung in so einer Gesellschaft das sind relativ neue Konzepte im Vergleich, ne, wenn man sich die ganze Menschheitsgeschichte anschaut. Just saying. Die so äußern. Und wem das nicht passt, dem braucht das nicht zu passen. Das ist das, was ich die ganze Zeit seit Jahren predige, seit Jahren sage. All das, was ihr mir immer vorwerft, liegt lediglich daran, ihr sagt zu mir, dass ich nicht in der Lage bin, eure Meinungen zu akzeptieren. Ich akzeptiere eure Meinung doch auch. Nein, Rainer, wir sagen, dass du nicht in der Lage bist, Fakten zu akzeptieren. Wissenschaftlich belegte Fakten. Das ist das Problem, weil die Haut ist kein Organ. Da geht es eben nicht um Meinungen, weil Meinungen sind wie Arschlöcher. Jeder hat mindestens eins. Es geht um Fakten, Rainer, über die man nicht diskutieren sollte, ob die Haut ein Organ ist oder nicht. Ich sehe sie teilweise für schwachsinnig und für dumm und für asozial im Fall der Hater vor allem, wenn es um irgendwelche Aktionen geht. Aber es ist eure Meinung und ihr sollt eure Meinung haben. Das ist euch ja überlassen, das ist doch eure Sache, ist doch okay. Aber ihr werft mir vor, dass ich euch eure Meinung nicht lasse, obwohl mir eure Meinung scheißegal ist, die geht mir sonst nur vorbei. Aber ihr akzeptiert meine Meinung nicht. Ich sehe das eben so. Für mich ist der Himmel grün. Für mich ist die Haut kein Organ. Für mich ist es keine Luft, sondern keine Ahnung. Nichts, was ich einatme. Was weiß ich? Das ist letzten Endes der Punkt daran. Ich habe eine freie Meinung. Ich bin ein freier, eigenständiger, selbstständiger Mensch, der nicht darauf angewiesen ist, was andere um ihn herum machen und sagen. Also ich stelle ihn mir gerade vor. Stellt euch vor, die Haare wären jetzt grün und die Nase wäre rot. Oh mein Gott, so eine Clownshow, unfassbar. Ich kann mein eigenes Leben so führen, wie ich es für richtig halte. Die ganzen... Ja, das ist schon richtig, Rainer. Grundlegend. Aber das ist dieser Grundsatz, ja, meine Freiheit hört auf, wo die Freiheit des anderen beginnt und dann ne, der Abstand von der Person zur Freiheitsgrenze sollte halt bei jeder Person in der Gesellschaft gleich weit sein. Im Idealfall. Das wird man nie hundertprozentig hinbekommen, aber im Idealfall. Und kommt halt drauf an. Ne? In manchen Gesellschaften sind manche freier als andere. Hater allerdings, und trifft auf jeden zu, ich sag's gerne noch ein 100.000 zu 170 Milliardenstes Mal. Jeder von euch, der mitschreibt bei den Hatern, der Kommentare schreibt, der die Hater schaut, der die Hater unterstützt, in welcher Form auch immer, ist... Danke. Danke, Leute. Liebe geht raus. Jeder, der bei mir Kommentare schreibt, mich unterstützt, mir Likes gibt und dergleichen. Ich freue mich über jeden von euch und herzliches Vergelt's Gott. Weiter Text. Aber ich glaube nicht, dass das ist, was er sagen wollte. Ist kein eigenständiges Wesen. Ihr seid alle keine eigenständigen Wesen. Denn ihr habt euch ergeben. Ne? Ihr hört nur mich, euren Herrn und Meister. Ich kontrolliere euch auf jedem Schritt. Was für ein Scheiß. Leute, die bei Hatern liken, kommentieren, sind keine selbstständig denkenden Wesen. Alles klar, Rainer. Weil er nicht seinen Schädel benutzt, nicht drüber nachdenkt, was wirklich Fakt ist. Es hat mal Fakt ist nämlich letzten Endes. Das ist Fakt. Irgendjemand, das ist schon Jahre her, hat mal irgendein Hater zu mir gesagt, er hat durchaus seinen eigenen freien Willen. Er unterstützt nur das, was die sagen, weil er es für richtig empfindet. Okay, deswegen muss man nicht vor meiner Haustür stehen und mich angreifen. Ja, doch, aber du hast doch die Leute schon mehrfach eingeladen. Nochmal Snippy-Tool. Aber du hast doch die Leute mehrfach eingeladen. Ja, wie gesagt, dieses, oh, das eine Video und wie lange es online war, hin und her, das traut euch, kommt zu mir, Video ist ja Bullshit. Den traut euch, kommt zu mir Spruch, den hast du ja x-mal gebracht. Ja? Und dann trauen sich die Leute und kommen. Und dann sagst du, ich will ja gar nicht, dass ihr kommt. Dann bleiben sie vielleicht weg und dann sagst du halt 2 Tage später, ja, komm mal her, wenn du was willst. Dann kommen sie halt her. Ich stelle mich auch nicht vor die Haustür der Hater. Im Fall von Affenkeks könnte ich es.
Um nur mal einen zu nennen. Aber ich mache das nicht. Warum? Warum? Ich glaube, zu dem Zeitpunkt hast du kein Auto gehabt, der wo fährt. Zum einen. Zum zweiten hast du gewusst, dass dir irgendjemand die Butze abfackelt, höchstwahrscheinlich, wenn du dich dafür länger verpisst. Und weil du auch einfach eine feige Muchte bist, muss man dazu sagen. Warum mache ich das nicht? Weil du ganz genau weißt, wenn du hingehst, klingelst und machst den dumm an, der haut einer auf die 12. Deswegen. Weil ich besser bin als sowas. Achso, ja, das hatte ich natürlich vergessen. Das hätten wir mit reinbringen können. Weil ich der bessere Mensch von uns beiden bin. Stellt man Affenkeks und mich nebeneinander, ja? Dann merkt man, wenn Affenkeks sagt, wie groß er ist, dass du mit den 1,96 gelogen hast, Rainer. Affenkeks ist kleiner, er sieht älter aus. Ich weiß nicht, ob er älter ist. Er sieht älter aus. Er ist auch klein und dick. Was heißt, ich bin ja nicht klein. Er ist klein, dick und pummelig, ja? Er benimmt sich so asozial, dass er jedes Jahr hierher kommt. Und das seit mittlerweile 3 Jahren. Es sind jetzt 4 Jahre sogar schon. Ganz ehrlich, stell dir vor, das wäre ein Freund von ihm gewesen, der weiter weg wohnt. Wäre das schön, ich habe Freunde, die weit weg wohnen. Ne? Mehrere 100 Kilometer, wo man 5-6 Stunden hinfahren muss. Ich sehe die vergleichsweise selten. Wie schön wäre denn das, wenn die einfach 1-2 Mal im Jahr vorbeikommen würden? Sagen, hey du Kasper, Kim, nächstes Wochenende mal rüber. Ne? Und dann machen wir uns ein schönes Wochenende, dann hocken wir uns zusammen, bla bla bla, ratschen ein bisschen und in einem halben Jahr kommen wir wieder. Das ist schön, wie schwer ist es denn, Freundschaften über so eine große Distanz zu pflegen? Soll er sich doch freuen. Wie gesagt, wenn er sich mit den Leuten angefreundet hätte, bei jeder Keks hätte er Spaß haben können mit denen. Oder wenn jetzt 4 Jahre, wenn er es dieses Jahr wieder macht. Er kommt hierher jedes Jahr und baut jedes Jahr Scheiße. Macht jedes Jahr Videos, macht jedes Jahr irgendwelche Aktionen. Letztes Jahr habe ich dadurch meinen Torhammer verloren, den die geklaut haben. Und mein T-Shirt, was ich frisch zum Geburtstag gekriegt habe, was zerrissen. Zum Geburtstag gerissen. Na, Rainer, auch das war eine vermeidbare Konfrontation. Rainer, du hast einen Stein auf sein Auto geworfen. Und deswegen sind die ausgestiegen. Und dann hast du ihn angegriffen und dadurch ist es zur Rangelei gekommen. All das wäre vermeidbar gewesen deinerseits, wenn du einfach keinen Stein geworfen hättest und dich nicht da irgendwie aufgeführt hättest, wie es Alpha-Männchen im Walross, wie nennt man das bei Walross? Walross-Familie? Ne? Wurde. Und was habe ich dem getan? War ich vor seiner Haustür gestanden? Irgendwann. Du hast einen Stein auf sein Auto geworfen und hast ihn angegriffen, ne? Hab ich ihn körperlich angegriffen? Hab ich ihn also den Kumpel von Affenkeks hast du körperlich angegriffen, nachdem du einen Stein auf sein Auto geworfen hast. Also, ja, du hast denen was getan. Keiner. gefilmt und ins Internet gestellt? Habe ich ihn je irgendwie angegriffen? Nein, habe ich alles nie getan. Und was macht er? Er will ein besserer Mensch sein, baut aber auf 100%ige Art und Weise mehr Scheiße als ich. Und genau das ist der Fehler an unserer Gesellschaft. Ich banne niemanden grundlos und ich beleidige auch niemanden grundlos. Ich lösche die Leute hier raus, die hier Scheiße bauen. Und das ist auch... Weil dieses obskure Scheiße bauen immer. Es ist immer Scheiße bauen. Keiner Scheiße bauen hält vor keinem Gericht der Welt. Und deswegen hat, wo wir zum Anfang von dem Video mal kurz einen Bogen wieder schlagen können, auch die Binär gesagt, das kann ich nicht anzeigen. Ja, ich kann jetzt sagen, XY angezeigt wegen Scheiße gebaut. Das muss schon spezifiziert sein, was für Scheiße der gebaut hat. Ja? Aber es gibt die zwei Kategorien bei Rainer. Ja? Und
Das ist Scheiße bauen und sein Zeug machen und alle anderen bauen Scheiße und Rainer macht doch nur sein Zeug. Auch wieder so eine Sache. Das ist genau der Punkt wieder. Es ist mein Stream, es ist dementsprechend meine Entscheidung, wen ich banne. Es ist meine Entscheidung und mein freier Wille, wie ich mit den Leuten in meinem Stream umgehe. Es geht euch nichts an, in keiner Weise. Wenn ihr es nicht akzeptiert. Wenn ich der bin, der gebannt wird, dann geht mich das schon was an. Oder es euch nicht passt, braucht ihr nicht zuschauen. Das ist schon wieder genau der Punkt. Ja, ist der X-Button-Monolog zum 523. Mal. Meine Meinung und mein freier Wille ist, die Entscheidungen zu treffen in meinem Stream. Und ich bin dazu in der Lage und ich bin auch derjenige, der das Recht dazu hat, seinen eigenen... Ja, richtig, du bist derjenige, aber nicht derjenige, der das Recht dazu hat, sondern du bist derjenige, der die Scheiße baut. Um es in deinen Worten zu sagen. Stream zu gestalten. In welcher Art und Weise auch immer. Und wenn ich versuche, euch zu löschen, wenn ich euch banne, wenn ich euch raushaue, dann ist das so. Dann hat es Fakt, dann habt ihr es auch zu akzeptieren. Weil das ist mein Stream. Ihr könnt zuschauen, ihr könnt hier dabei sein, wenn ihr euch vernünftig verhaltet. Ihr könnt die Barren hinausschmeißen und die Fresse halten. Oder ihr verpisst euch. Da spielst du deine Karten jetzt nicht unbedingt gut. Ne? Das ist auch so eine Sache. Ihr werft mir vor, dass ich euch so schlecht behandle. Wie behandelt ihr mich? Es war hier jemand vor meiner Haustür, der mich hier angeschrien hat, beleidigt hat. Ich weiß gar nicht, was der alles zu mir gesagt hat. Und dann kommt ihr daher und sagt, er sagt zu mir, dass ich ihn geblockt habe. Offensichtlich habe ich ihn zurecht geblockt, wenn er hier vor meiner Haustür steht und Scheiße baut. Und ja, vielleicht wäre er vor deiner Haustür nicht gestanden und hätte keine Scheiße gebaut, wenn du nicht geblockt hättest. Ja, vielleicht wäre ja, dich mit der Kritik der Leute auseinanderzusetzen. Auf einem Level des offenen Diskurses, vielleicht wäre das im Internet viel einfacher gewesen und hätte ja präventiv gewirkt auf, dass diese Leute bei dir vorbeikommen und quote unquote die Scheiße bauen. Ja? Und rumschreit und assi ist. Dann habe ich doch die richtige Person geblockt. Wenn es nämlich eine Person wäre, die vernünftig ist und mit der man reden kann, dann hätte die Person sich nicht vor meine Haustür gestellt und mich angegriffen. In welcher Art und Weise auch immer. Das ist genau das, was ich seit Jahren sage. Euch passt nicht, wie ich mich verhalte. Dann schaut nicht zu, ihr müsst hier nicht dabei sein. Keiner zwingt euch hier zuzuschauen. Es ist eure freie Entscheidung. Genauso wie es meine freie Entscheidung ist, euch zu bannen, wenn ihr Scheiße baut. Oder euch auch grundlos zu bannen. Wenn ihr es unbedingt meint, es ist grundlos, dann habe ich trotzdem das Recht dazu, euch grundlos zu bannen. Das Recht habe ich. Ja, das Recht hast du natürlich, aber du musst halt mit die Reaktionen der Leute rechnen. Wenn du das Social Media Game spielst, dann musst du halt eine Crowd handeln können. Und wenn du eine Crowd nicht handeln kannst, dann ist scheiße. Jetzt stell dir mal vor, ne? Ein Musiker geht auf eine Bühne vor 80.000 Leuten und die haben einen Haufen Kohle dafür bezahlt, dass sie sich das anschauen können. Und dann, also wie gesagt, die Leute bezahlen dich ja nicht nur, wenn sie Abos abschließen oder sowas. Ne? Die Lebenszeit zum Schauen des Videos ist ja auch schon. Ne? Aber du stehst da in der Menge bei diesem Konzert und anstatt dass du das Konzert siehst, kommt jemand und gibt einmal von Gülle über das ganze Publikum. Dann hätten die auch keinen Bock mehr drauf, oder? Und dann ziehen die den von der Bühne und vermobben den ordentlich. Und dann heißt so, ja, braucht euch nicht gefallen, was ich hier mache, so. Das werde ich immer haben. Es ist mein Stream. Ich habe das Recht dazu. Ich kann das auch machen, wenn ich gerade Bock habe. Genauso wie jeder von euch das Recht hat, wenn jemand vor eurer Haustür steht, ihm zu sagen, er soll gehen. Das Recht habt ihr. Oder auch wenn jemand bei euch zu Hause ist. Ihr habt das Recht, zu der Person zu sagen, du, bitte geh jetzt. Oder verschwinde. Oder wie auch immer ihr es äußern wollt. Ja? Das Recht habt ihr. Das ist euer freier Wille und euer Recht dazu. Das war es immer. Es wird sich auch nicht ändern daran. Ich gehe erstmal auf Schiffen.
Schiffen eine Insel oder weil er auf Schiffen geht? Aber denkt mal drüber nach, was ich gesagt habe. Denkt mal drüber nach, was ich sage. Ja, Rainers Hand. Denn letzten Endes ist es Letzten Endes, jetzt Rainer, geh pissen und verzähl die Scheiße später. richtig, was ich sage. Ich habe das lange genug mitgemacht und ich sage euch das seit Jahren. Weil er macht jetzt hier so die Hip-Hop-Bewegungen passend zu dem Durchhalte-Hip-Hop-Track, den er im Hintergrund laufen lässt. Also es ist eure Entscheidung, wie ihr damit umgeht. Es ist eure Entscheidung, was ihr dazu sagt. jetzt geh endlich pissen, Rainer, sonst passiert ein Unglück. Aber letzten Endes ist deine Prostata schon so hart penetriert worden, dass du dir bald in die Hosen bist. Schleich dich. Braucht keiner von euch hier zuschauen, wenn es ihm nicht passt. Und Karel. Geht ihr heute noch mal schiffen oder nicht? Was ist das? Ich weiß genau, dass du mit Sicherheit zuschaust und zuhörst. Ich warne dich genau ein einziges Mal noch. Leute, ich komme nicht klar, dass er aus dem Off spricht. Ich Ausschuss leer. Wir hören trotzdem weiter seine Stimme. Jetzt ist es schon beim Pissen. Ich weiß es nicht. Da hängt Waschbeck. Vielleicht hat er sich auch Pissoir in das Zimmer reingeschraubt. Man weiß es nicht. Vielleicht steht er gerade und verzählt jetzt gerade ein. Noch. Nimm meine Videos, nimm meine Alerts, also die Sachen von meinen Alerts, die Bilder, die Videos, die Audios, nimm die aus deinen Streams, lass diese Scheiße, benimm dich wie ein ehrenvoller Mann, wenn du einer sein willst und nicht wie ein kleines, verzogenes Kind. Lösch die Scheiße von mir und haus raus und melde dich nie wieder in diese Richtung. Mach deinen eigenen Content, du hast genug Zuschauer, du hast... Das ist wirklich, oder? Ich krieg gerade den Eindruck, dass er sagt, ja, ich muss mal schippen, steht auf, geht aus dem Bild und pisst jetzt hier direkt neben seinem Kamerasetup. Und während er da pisst, gestikuliert er noch in die Kamera. Rainer, wenn du noch mal 20 Minuten Monolog halten willst, dann bleib halt sitzen. Oder geh pissen, komm wieder und dann geht's los. Aber das ist lächerlich. Genug Abonnenten. Mach was draus, anstatt dich über andere aufzuregen, die aus nichts etwas geschaffen haben. Anders als du, der sich an dem Fame und an der Bekanntheit und an der Größe anderer hochzieht. Mach was aus deiner eigenen Bekanntheit, die du jetzt hast. Ja, alle haben sie sich irgendwie an dem er hat aus nichts bla bla bla. Hast die Chance dazu, aber lass mich aus deinem scheiß Leben raus. Denn mein Leben ist nicht deines und es hat auch nichts damit zu tun. Pizza. Eigentlich wollte ich mir nämlich eine Pizza machen, bevor ich gestreamt habe. Nein, Rainer, du wolltest keine Pizza machen. Du wolltest eine Tiefkühlpizza erwärmen. So, ich weiß, dass ich mich nicht gut anstelle. Was ich sage, ich mache mir eine Pizza, hört sich für mich an, so wie ich mache so einen Teig und dann mache ich da eine Soße und dann belege ich das und dann tue ich das in den Ofen. Nee, der macht sich keine Pizza, der erwärmt eine. Mobbing angeht. Ja, das weiß ich. Ich bin dafür teilweise nicht geeignet, darauf aufmerksam zu machen. Ja, ne, du bist gänzlich dafür nicht geeignet. Ne? Nicht teilweise. Dieselbe Geschichte wie vorher mit dem Beschränkten. Du bist gänzlich nicht geeignet für die Scheiße. Ich bin nicht dafür geeignet, es richtig hinzubekommen. Alter, das ist der geilste Euphemismus für Inkompetenz, den ich jemals gehört habe. Ich bin nicht inkompetent, ich bin nicht geeignet, das richtig hinzubekommen. Oh, Leute, ich kann nicht mehr. Dass das richtig rüberkommt, weil ich dafür viel zu impulsiv bin. Allerdings sollte doch selbst dem letzten Menschen auffallen, dass diese Scheiße, die hier abgeht, nicht normal sein kann. Hat er sich auf dem Klo... Natürlich, deswegen sind wir ja hier. Weil uns aufgefallen ist, dass das nicht normal sein kann. Das war gerade noch eine richtig gute Idee, worauf ich noch anspielen kann, beziehungsweise nicht sagen kann.
Mir fällt es aber gerade nicht ein. Ach so. Genau. Es kommen Leute hierher und wenn ich dann rausgehe, nachdem die hier ewig schon rumstanden und was weiß ich alles machen, und die dann anschreie oder abgehe oder auf die losgehe, dann sagen die, es ist kein Wunder, dass du so ein Assi bist oder dass die Leute sich für so ein Assi halten. Aber man muss immer auch bedenken, ich würde so nicht reagieren, wenn niemand vor meiner Tür wäre. Ich würde so nicht reagieren, wenn die Leute nicht auf mich losgehen würden. Ja, Rainer, das ist mit der Kausalkette, hast du einfach, das lernt da nicht mehr, glaube ich. Ne? Ich würde nicht so reagieren, wenn sie nicht vor meiner Tür stehen würden. Ah ja, ich bin ich nicht derjenige. Ja, aber die würden nicht vor deiner Tür stehen, wenn, ne? Ich würde so nicht reagieren, wenn die Leute diese Scheiße lassen würden. Ich würde mich damit begnügen, meine Sachen im Internet zu machen. Mein Leben im Internet zu führen. Aber damit würde ich mich begnügen. Nein, ich glaube, ganz viele Leute von denen, gerade von den ursprünglichen Leuten, die zu dir gefahren sind, die hätten sich damit auch begnügt. Die hätten sich damit begnügt, dass sie dir im Internet ihre Meinung gesagt hätten, aber dann hast du sie gebannert. Und dann haben sie sich nicht mehr damit begnügt. Darüber hinaus hat es nichts mit meinem Leben zu tun, was ich so mache. Und genau das ist letzten Endes... Großartiger Satz. Ne? Auf jeden Fall 100 Jahre von jetzt werden das Leute im Philosophiestudium lernen. Ja? Das hat nichts mit meinem Leben zu tun, was ich so mache. Denkt mal drüber nach, Leute. Das ist der Punkt, der mir nicht in den Kopf geht. Ja? Es ist letzten Endes halt total daneben. Letzten Endes. Viele sagen, du regst deine ganzen Nachbarn auf. Nicht ich reg die Nachbarn auf. Doch, Rainer, du regst die auf. Dass die Nachbarn aufgeregt sind, ist eine Ursache dessen, dass die Leute vor meiner Tür stehen. Die würden sich gar nicht aufregen müssen, wenn ich mich nicht aufregen müsste. Und ich müsste mich nicht aufregen, wenn niemand vor meiner Tür wäre. Das ist wieder drunter in der kleine Haus steht der Bärenbar am Schieblau. Das ist immer dieses. Es geht immer auf den Baum zurück, Rainer. Es ist. Der Kausalkette kommt immer ein Punkt dazu. Wer merkt nie, wo sie angefangen hat. Leute geben mir immer die Schuld für ihre Verfehlungen, sagen immer, du bist voll der Assi, weil du alle belästigst. Du belästigst die Polizei, du belästigst deine Nachbarn, du belästigst alle Menschen auf dieser Welt. Das ist richtig. Warum belästige ich die Leute? Weil ich auf der Welt... Weil du im Internet dann kruden Bullshit verbreitest und weil du tatsächlich Frauen belästigt hast. Also, ne? Du hast Frauen belästigt. Du hast Bilder verschickt von was auch immer das war, die aber nicht haben wollten. Du hast Frauen belästigt. Punkt. Das stand zu dem damaligen Zeitpunkt auch schon fest. Und, ne? bin oder weil Leute hierher kommen und Scheiße bauen. Das ist halt genau das, was ich meine. Die Leute geben mir die Schuld dafür, dass sie Scheiße bauen. Man kann die Scheiße auch, man kann auch gerne immer hergehen und anderen Leuten die Schuld geben für seine eigenen Verfehlungen. Ja? Also, hergehen und Schuld geben und hergehen und Scheiße bauen sind also dann die. Ist das Gleiche, oder? Ich meine, ich habe auch Fehler gemacht in meinem Leben und nicht gerade wenige. Ich habe viele. Die Untertreibung des Jahres 2019 gewesen, Rainer. Und das schon im April. Fehler gemacht in meinem Leben. Angefangen damit, dass ich halt gesagt habe, wo ich wohne. Ja, Rainer, wie gesagt, erstens wäre das so oder so rausgekommen. Das Problem ist nicht, dass du sagst, wo du wohnst. Das Problem ist, dass du die Leute permanent aufforderst, da hinzukommen, wo du wohnst. Angefangen damit, dass ich gewisse Sachen aus meinem Privatleben erzählt habe. Andere Sachen, dass ich mich gewisserweise auch nicht gerade sonderlich rührselig, genau. Markus Rühlselig. Dass ich mich nicht gerade vernünftig verhalten habe. Ach, das ist schon wieder diese Scheiße da. Warum scrollt das eigentlich nicht selber mit? Verstehe ich nicht. Ich meine, womit rechnet ihr eigentlich? Was erwartet ihr? Was erhofft ihr euch davon? Und was jetzt genau? Ihr findet es lustig, wenn ich mich aufrege. Ihr findet... Ja, muss man schon sagen. Immer wenn ich diese Videos höre vom Einzigen, du hast ja dann die Bilder von den Besuchsvideos ja nicht da auf YouTube. Was er dann da brüllt, das ist schon lustig irgendwo. Also
einen gewissen Comedy-Factor kann man ihm auch nicht absprechen. Findet es lustig, wenn ich irgendeine Scheiße baue, wo ich dann irgendwie die Hater angreife. Ihr findet es lustig, wenn ich leide, wenn ich Schmerzen empfinde. Nee, das finde ich überhaupt nicht lustig. Nee, kann ich nicht sagen. Ich finde es lustig, wenn du dich aufregst über die Geister, die du riefst. Darüber kann ich mich amüsieren. Sei es nun körperlicher Schmerz oder sei es emotionaler Schmerz, im Sinne von Erdbärchen zum Beispiel. Ja, kommen wir über die Erdbärchen-Story. Ne? Das ist auch Klassiker im Hab Mitleid mit mir Koffer von Rainer. Den nimmt er gerne. Rainer, alle Leute haben dir gesagt, dass Erdbärchen ein Bärchen ist. Und, also, ne, es gab ja den Begriff Bärchen davor noch nicht, aber, ne? Und du hast diesen Splitter-Sound-Ding vorher, also ganz ehrlich, die ganze Nummer war nicht so dramatisch, wie du immer tust. Ich meine, ist euch irgendwann im Leben auch nur ansatzweise das passiert, was mir passiert ist? Das würde mich interessieren. Also, nee, Rainer. Also, nee, ist mir nicht passiert. Und nee, würde dich auch nicht interessieren. Aber es hat halt einen Grund, warum das den meisten anderen Leuten nicht passiert ist. Weil es halt alle nicht so hageldumm sind wie du. Ganz ehrlich. Weil letzten Endes kann ich mir nicht vorstellen, dass auch nur einer von euch diese Scheiße mit mir machen würde, wenn er selbst diese Scheiße durchgemacht hätte. Ich kann mir das nicht vorstellen. Ich meine, ich habe mich in jemanden verliebt. Ich kann mir das auch nicht vorstellen, by the way. Ich kann mir das auch nicht vorstellen, dass es Leute gibt, die dich mobben würden, wenn sie selber Mobbing erfahren haben. Was beweist, dass das, was du hier erfährst, kein Mobbing ist. Und ich mag die Person wirklich sehr. Ich liebe die Person. Aber es ist einfach, es ist viel passiert. Es ist viel Scheiße passiert. Wir haben beide Fehler gemacht. Beide haben gravierendere Fehler gemacht also ich habe einen gravierenderen Fehler gemacht. Da wollte er es jetzt so ein bisschen. Da konnte er sich dann nicht mehr rausreden. Da hat er sich in so eine Sackgasse gerendert. Also wir haben beide gravierendere Fehler gemacht. Ja, gut, ich habe gravierendere Fehler gemacht. Ist hier Benetic das Thema? Ist es der letzte verzweifelte Versuch, sie vielleicht doch nochmal als Spenderin zu gewinnen? Dann hat sie einen gravierenden Fehler gemacht und so weiter. Aber letzten Endes war ich wirklich bereit, darüber hinwegzusehen. Ich war wirklich bereit, es zu versuchen, trotz allem, was passiert ist, trotz aller Scheiße, die war. Also wenn es hier wirklich um Benetti geht, dann ist das wild. Weil dann ist es die Frau, der er geschrieben hat, ich muss jetzt wissen, ob du mit dem Typen gepennt hast, damit ich das hier in den Blog reinschreiben kann. Zum Thema, ich war bereit, darüber hinwegzusehen. Weil ich mich wirklich ernsthaft und wahrhaftig in diese Person verliebt habe. Aber ich kann niemanden in mein Leben lassen, der sich so... Der wirklich für Mobbing ist und der wirklich diese Scheiße unterstützt und der mich noch dazu deswegen versetzt, weil er den Stream von einer anderen Person schauen will, die mich... Ja, dann war es nicht Benetic, oder? Hatet. Wenn es eine vernünftige Person gewesen wäre, ein Gamer oder ein anderer YouTuber oder so, wäre das okay gewesen. Da hätte ich sogar mitgeguckt. Klar, gar kein Fall. Was man auch... Da hätte ich sogar mitgeguckt. Klar, gar kein Fall. Die freudschen Versprecher, die gehen wild heute bei Reini. Zum Beispiel hätte machen können, nebenbei sich unterhalten und dann den Stream gucken. Halt Aber stattdessen darf ich mir hier so eine Scheiße geben. Wisst ihr, ich habe echt oft, und ich sag das jetzt ohne Tränen in den Augen,
Wie er damals auch darauf gesetzt hat, dass durch die Güllequalität von seiner Kamera die Leute das nicht checken. Oder in seinem Gülle-Stream auch. Ich habe keine Tränen in den Augen. Das ist so. Liegt am Licht. Ich habe echt oft das Gefühl, dass es für mich einfach keinen Platz auf diesem Planeten gibt. Ja, wenn du ne, an deiner Ernährung nichts änderst, dann wird es auch irgendwann so sein. Ich meine das ernst. Ich habe da mich auch schon lange mit abgefunden eigentlich. Das Problem für mich ist dann immer erst dann, wenn ich das Gefühl habe, dass ich vielleicht doch irgendwo hinpasse, doch jemanden finde. Ich habe ja teilweise auch wirklich ich habe tatsächlich teilweise wirklich die Reinkarnation, ich habe tatsächlich wirklich den Gedanken, dass ich die Reinkarnation eines wirklich bösartigen Menschen war. Ja, wenn man an Hinduismus ist, es glaube ich. Was? Hinduismus? Buddhismus? Hinduismus, glaube ich. Oder? Wenn du daran glaubst, dann höchstwahrscheinlich. Oder bin. Dass ich die Reinkarnation eines Menschen war, der in seinem Leben, in seinem vorherigen Leben viel Scheiße gebaut hat, viele Leute angegriffen hat. Auch die Leute in der Vergangenheit, die haben alle Scheiße gebaut. Keine Ahnung, ich weiß nicht. So, wenn man Rainer fragt, so, hey, was hat Hitler getan, dann würde er auch sagen, er hatte Scheiße gebaut. Kann man so sagen, ja. Viele Leute verletzt hat. Viel Scheiße eben. Und dass ich in diesem Leben dafür büßen muss. Anders kann ich mir das nicht erklären. Und versteht mich nicht falsch, ich glaube nicht an Gott und so. Aber, also ich glaube nicht an Gott im herkömmlichen Sinne. Aber ich kann... Du glaubst nicht an Gott im herkömmlichen Sinne. Du glaubst, dass Gott derjenige ist, der dir einmal in der Woche morgens beim Zähneputzen aus dem Fenster zuguckt, ne? Mir das anders nicht erklären. Ich meine, was hab ich der ganzen Welt getan? Und ich weiß, dass es jetzt wieder nach Mimimi klingt. Ne, ein bisschen Fününü. Ich sage das jetzt auch ohne Trauer oder irgendwas. Das ist eine ernsthafte Frage, die mich interessiert, die eigentlich mich schon Zeit meines Lebens beschäftigt. Für mich ist es nicht nachvollziehbar. Wisst ihr, wenn man in ein gewisses Alter kommt, dann denkt man darüber nach, wie sein Leben so war. Ja, und? Und in dem Alter bin ich eigentlich soweit schon. Ja, ich mag erinnern, das ist 2019. Und dann erinnere ich euch noch an die Posts auf gewissen Foren, die Reini noch vor 2 Monaten irgendwie gepostet hat. Ne? Und ich denke halt oft darüber nach, ob ich irgendwas anders machen würde. Es wurde auch schon oft gefragt, ob ich irgendwas anders machen würde, wenn ich könnte. Die Frage ist einfach. Die Antwort ist leichter. Nein. Ich würde nie was... Ja, fast gut gerettet. Der Frage und der Antwort, aber ja, aber die Antwort ist halt genauso dumm, wie sie einfach ist, oder? Weil 2019 wenn du 2019 immer noch nicht gecheckt hast, dass du einfach in deinem Leben alles hättest anders machen müssen, dann weiß ich nicht. Dann weiß ich nicht. Was anders machen als das, was ich gemacht habe. Mein Leben ist voller Schmerz, voller Kummer und voller Neid und Hass. Aber ich würde mein Leben nie anders führen, als ich es getan habe. Ja, dann bist du halt hageldumm. Ne? Und noch dazu bist du selber schuld dann. Ne? Also, weil du hast ja alles richtig gemacht, offensichtlich, deiner Meinung nach. Dann bist du halt auch selber schuld in dem Fall. Ne? Ich würde den Fehler mit Erdbärchen noch 100 Mal machen, wenn es nötig ist. Nötig wofür, Rainer? Nötig wofür? 4 Jahre später da zu sitzen? 50 Kilo schwerer auf der zaren Couch? Aber immerhin hast du 3 Kaffeemaschinen. Schön ist geworden. Dafür war es nötig? Das war überhaupt, dazu wäre es auch so gekommen. Ganz ehrlich. Das war für überhaupt nichts nötig. Außer, dass du die mal wieder zum Obst gemacht hast vor aller Leute Augen. Den Fehler mit anderen Menschen noch 100 Mal machen, wenn es nötig wäre. Alle Erfahrungen, die ich in meinem Leben gemacht habe, sind Teile meines Wesens geworden, sind Teile meiner Persönlichkeit und meines Ichs.
Ich bin im Reinen mit mir, mit dem, wer ich bin. Im Reinen mit AI, ganz wichtig. Nein, bist du nicht. Hm? Die Frage ist, wie viele von euch das sind. Keiner. Ne? Objektiv gesprochen. Jeder von uns hat irgendetwas, was ihm an sich selbst nicht passt. Das liegt in der Natur des Menschen. Ganz ehrlich, wer von sich sagt, nee, ich halte mich für perfekt, der hat seine Male. Ich habe viel Scheiße gebaut in meinem Leben, aber weit weniger als viele andere. Ich habe viele Fehler gemacht, ob jetzt in der Liebe oder abseits davon. Und trotzdem würde ich jeden Fehler wiederholen. Ein paar Minuten ist meine Pizza fertig. Ich hoffe wirklich ernsthaft, dass irgendwann die Leute verstehen, dass man da was ändern muss. Wenn man irgendwas ändern will, muss man bei sich selbst anfangen. Große Philosoph Rainer Winkler hat gesprochen, wenn man was ändern will, muss man bei sich selbst anfangen. Sitzt seit zu dem Zeitpunkt 6 beschissenen Jahren da und macht jeden Tag das Gleiche und wundert sich, warum er immer fetter und gehasster wird. Ich möchte das Mobbing ändern. Ich selbst versuche, mich zu verbessern. Versuche immer besser zu sein, als ich es war. Ja, Rainer, aber wie willst du denn das Mobbing ändern, also, wenn du dich änderst, gibt es kein Mobbing mehr auf der Welt? Oder dann wärst du ja theoretisch der Mobber, oder ich check's auch nicht. Auch wenn ich dabei teilweise nicht so erfolgreich bin. Alter, dass er dieses Sido-Lied halt einfach irgendwie in der Dauerschleife hört, offensichtlich. Und trotzdem hat sich kaum was verändert. Ich habe es auch schon 100-mal gesagt. Viele haben mich immer wieder gefragt, hey, wie schaut's denn aus? Wann hörst du endlich auf? Wann hast du, wieso machst du weiter? Wieso tust du dir das alles an? Und es sind Leute auf mich zugekommen, die sich umbringen wollten. Weil jetzt erzählt er den Schmarrn. Ganz ehrlich, das ist auch eine der perfidesten Lügen von Rainer. Auch wenn sie ihm, glaube ich, niemand abgekauft hat. Dieses, aufgrund dessen, Leute haben ihm erzählt, dass sie nur, weil er so stark ist, sich nicht umgebracht haben. Das ist eine Lüge, die, wenn man mal tiefer in diese Materie reingeht, so dermaßen widerlich ist. Weißt du, das ist halt kein so ein Larifari-Thema, ob er schon mal gebimst hat oder nicht. Und ob das bezahlt wurde oder nicht. Oder ob er Lade gekriegt hat oder nicht. Dann nimmt er dieses fürchterliche Thema und bastelt sich daraus irgendwie eine Geschichte, um Drama zu erzeugen. Um zu rechtfertigen, was er dazu tut. Das ist absolut widerlich. 100%ig hat nie irgendjemand gesagt, Rainer, wenn es dich nicht gäbe, dann hätte ich schon längst Finito gemacht. Niemals. Und mit so einem ernsten Thema so eine Lügenstory zu erzählen, einfach nur, weil man rechtfertigen will, dass man da immer noch sitzt, von Tag zu Tag fetter wird und auf die Almosen von irgendwelchen YouNow-Freespins angewiesen ist, weil man angeblich der Anti-Mobbing-Jesus ist, widerlich. Es ist absolut widerlich. Kein Mensch der Welt hat sich an dir ein Beispiel genommen und hat gesagt, ja, wenn es der Rainer kann, dann kann ich es auch. Ne? Keiner. Und ich glaube das denen. Und die haben mich angeschrieben und haben gesagt, ey du, oder haben mich angesprochen, auch real angesprochen und haben gesagt, ey du, ich habe dich kennengelernt. Die Lügengeschichte, die wird glaubwürdiger, wenn man sie nicht nach 2,5 Sätzen abändert. Als ich wirklich down war, als ich wirklich am Boden war. Und du hast mir wirklich geholfen. Du hast mir gezeigt, dass man immer weitermachen kann.
Du hast mir gezeigt, dass man nie aufgeben muss und dass man immer sein Leben weiterführen kann. Und genau so muss es sein. Ihr dürft nie aufgeben, ihr müsst immer weitermachen. Ja, nie aufgeben, immer weitermachen, weiter, weiter, vorwärts, immer, rückwärts, nimmer. Obviously Horseshit. Ne? Und ja, keine Ahnung, ich weiß nicht, ich bin der Meinung, gegen Depressionen hilft definitiv kein reiner Winkler. Man muss, man muss ihn da eher auf seinen, ja, gehen wir da nicht hin. Gehen wir da nicht hin. Aber Rainer ist es auf jeden Fall nicht, der gegen Depressionen hilft. Denn ein anderer wird euer Leben nicht für euch führen. Ein anderer wird euer Leben nicht für euch machen. Nee. Das ist schon richtig. Du erwartest ja auch du erwartest ja von niemandem, dass er dein Leben für dich führt. Du erwartest nur von den anderen Leuten, dass sie dein Leben für dich finanzieren. Also du bist Rainer Winkler und aus irgendwelchen abstrusen Gründen hast du deiner Meinung nach verdient, dass du durch deine bloße Existenz so wertvoll für die Gesellschaft bist, dass sie dich mit Geld bewirft und dir überall den roten Teppich ausrollt. Und das sieht die Gesellschaft halt anders. Ne? Und den Sachverhalt bezeichnest du halt als Mobbing. Es ist letzten Endes einfach nur Scheiße, was so Richtig, Rainer. heutzutage alles abgeht und was für eine Scheiße alles passiert. Aber letzten Endes ist es eben so. Ich frage mich nur wirklich, ob die Realität so aussieht, dass die Menschen, die Scheiße bauen, davonkommen und die Leute, die darunter leiden, als Opfer letzten Endes dastehen und alleine sind. Rainer, ist es jetzt wirklich so ein Würfel, der jetzt einfach 50 Worte immer wieder zu neuen Sätzen zusammen? Es ist immer letzten Endes Scheiße bauen, fertig machen, davonkommen. Das ist wie in so einem, wenn du so einen random Text-Generator hast und du wirfst einfach nur 50 Worte rein. So, dann kriegst du, wenn du die Worte rein, kriegst du Reini, wenn du, keine Ahnung, Blood, Sword und Steel da reinhaust, dann kriegst du einen Manowar-Song. Das würde mich interessieren. Ich habe in meinem Leben fast nur Niederlagen erlebt. Ja, wenn du ein bisschen weniger beratungsresistent wärst, dann können wir da auch erklären, warum das so war. Ich habe so gut wie keinen Sieg gefeiert. Ein paar vereinzelte Sachen. Ich habe eine Handvoll guter Tage über mein ganzes Leben verteilt. Trotzdem würde ich niemals aufgeben. Ein anderer führt mein Leben nicht. Ich muss mein Leben alleine führen, selbst führen. Ja, Traumframe. Ja, ein anderer führt dein Leben nicht. Das ist richtig, Rainer. Und natürlich ist es deine freie Entscheidung, das Leben gegen die Wand zu fahren, aber du darfst dich halt dann nicht drüber beschweren, wenn das Leben gegen die Wand gefahren ist. Ja? Vor allem, wenn dir so viele Leute helfen wollten. Und ich mache das Beste aus dem, was mir gegeben ist. Klar, viele von euch denken wahrscheinlich, ja, das könnte ich. Im Übrigen, er sagte, er macht das Beste aus dem, was ihm gegeben wurde. Ihm wurde gegeben durch das Erbe, das er angetreten hat von seinem Vater, dieses Haus, dieses Grundstück und noch ein mittlerer fünfstelliger Betrag. Mit Anfang 20. Mit Anfang 20 nicht nur schuldenfrei, sondern Haus, Grundstück und mittlerer fünfstelliger Betrag. Wer von euch hatte das? Hände hoch. Schreibt mich an. Darf ich bei euch arbeiten? Ne? Er macht das Beste aus dem, was ihm gegeben wurde, auf jeden Fall. Ja, kann man so unterschreiben. Besser. Aber letzten Endes kannst du mein Leben nicht besser führen. Ich habe Handicaps unter anderem. Und ja, jetzt kommt sein ADS und sein Legasthenie und den ganzen Klump. An diesen Handicaps arbeite ich. Ich versuche mich zu verbessern. Meine Rechtschreibung, wenn jemand meine Rechtschreibung vor 5 Jahren gesehen hat, ey, der hätte sich an den Kopf gelangt und gesagt, was bist du für ein Idiot? Was schreibst du? Rainer, ich habe deine Rechtschreibung schon vor 2 Monaten gelesen und die ist noch kein Deut besser geworden. Was bist du für einen Scheiß? Meine Rechtschreibung ist heute noch scheiße. Aber im Vergleich zu früher, leck mich am Scholli, ey, das ist echt heftig.
Ja, es ist, wenn du Dinge geschrieben hast wie leck mich am Scholli, was meiner Überzeugung nach kein echtes deutsches Wort ist, dann wundert es mir nicht, warum du, was Rechtschreibung angeht, auf der Dulli-Schule nicht die Top-Noten gekriegt hast. Ne? Eine Welt, das ist eine Welt, ne? Welt an Unterschied. Letzten Endes ist es sowieso vergebens. Alexa, stopp den Timer. Ja, famous last words an der KI. Ne? Alexa, stopp den Timer. Alter, das kriege ich auch einfach nicht. Ich komme da nicht darauf klar, dass er zu faul ist, sich ein scheiß Messer abzuspülen, um die Pizza in Stücke zu schneiden, um sie fressen zu können. Nein, die frisst er vom Tellerrand runter wie ein Tier. Ich komme da nicht drauf klar, ganz ehrlich. Ganz ehrlich, das kann ich so, ich weiß nicht, wie die Viecher heißen, so, Bernardiner, sind es die auch, die so, ne, die so viel sabbern und so, kann ich das auf den Boden hinwerfen. Und der frisst das appetitlicher als er. Alter, ich krieg's kotzen. Ja, geboren um zu leben, leck mich am Arsch, Alter. Alle Schafe. Würde gerne wissen, wie. Ja, ich würde zwischendurch vielleicht einmal, keine Ahnung, Zeit fürs Schlucken und Atmen lassen und nicht bloß reinschieben, Rainer. Das Gorillas hat, Alter. Steht aber leider nicht dabei, wie es aussieht. Schade. Huch, sehr schade. Ah, jetzt hat er das Stück klein genug gefressen, dass er den Teller nicht mehr zum Festhalten braucht. Schön. Der Mann kann frei draußen rumlaufen, ja. Wild. Ich lasse mich nicht unterkriegen. Dafür sind sie nicht stark genug. Wisst ihr, ich habe echt viele Probleme. Zum Beispiel meinen Kiefer. Alter, ist euch aufgefallen, wie Reini sich verändert hat? Bevor er die Pizza gefressen hat, ewiges Geschimpfe mit allem Klump. Der hat gar nicht mal gerade reden können. Vor lauter Eskalation im Gehirn. Und jetzt hat er sein Fressi wieder drin. Hier, keine Ahnung, 90% Zuckerpizza. Und jetzt ist er wieder ganz ruhig. Und dann in der Dreiviertelstunde, wenn der Blutzucker wieder droppt, dann geht's wieder los. Ich kann super essen, ich habe kein Problem mit dem Essen. Aber wo ich mich echt schwer tue, ist, wenn ich zum Beispiel eine Pizza esse und da ist ein Stück Käse oder ein Stück Käse drauf oder Wurst oder so. Ich muss immer das ganze Stückchen Wurst oder ein ganzes Stückchen Käse in den Mund ziehen. Weil du zu dumm zum Fressen bist, Rainer. Weil, wenn ich das nicht. Ja, weil der Ogerkiefer so weit vorsteht. Das kann natürlich auch sein. Ganz mache, ich kann das nicht beißen. Weil mein Ober- und mein Unterkiefer nicht aufeinander beißen. Und nicht vorne jedenfalls, hinten an der Backe schon. Das ist auch echt dumm, ey. Ich reiß meine Nahrung mehr, als ich sie esse. Also kaue, beiße. Ja, ist natürlich auch dann ab dem Gewicht schon auch schwierig, für den Unterkiefer gegen das Kinn anzukämpfen. Das ist, ne, also wenn diese Wülste dann unterm Kiefer den so nach vorne drücken, ich weiß auch nicht, ne?
Ja, Leute, ich entschuldige mich wirklich für alle Leute, die zuschauen. Ich entschuldige mich, dass ich euch das antue. Alle Leute, die es nur hören, schaut nicht auf euer Handy. Alter, es ist scharf. Alter. Jetzt habe ich gerade richtig am Sack, weil er meinen Stream gerestreamt hat oder restreamt. Ja, oh ja, da war damals noch in dem Irrglauben, dass er spätestens nächstes Jahr irgendwie Hunderttausende von Euro hat, weil er die ganzen Hater mit ihren Restreams und sowas dann auf Copyright verklagen kann und Jetzt kann ich ihn richtig ans Bein pissen. Gut, dass ich nachgeschaut habe. Karé, ich mach dich fertig, Alter. Du wirst kein Licht mehr sehen. Verspreche ich dir. Ich hab dich am Sack, Alter. Ich werde jetzt jeden verdammten Schritt von dir beobachten und ich werde dich fertig machen. Du hast nichts mehr zu lachen, Junge. Verspreche ich dir. Ihr könnt übrigens alle Karé. im Übrigen dasselbe. Ja, das ist nicht mehr dasselbe Niveau. Das sind so die Vorgänger dieses ich weiß, was im neuen Jahr auf die Hater zukommt, Ding von Ende 2023. Das hat sich so langsam aufgebaut. Der ist dann permanent manischer geworden, wo er dann geglaubt hat, wen er nicht alles am Sack hat und wem er nicht alles ans Bein pissen kann. Und Kollateralschaden scheißegal, wenn es dann jemanden Falschen trifft, so wie da, als er die falsche Person geleakt hat, die nicht der vegane Jahrmetzger war oder so. Ne? Mal melden, wenn ihr wollt. Da verstößt ihr nicht gegen meine Urheberrechte. Indem ihr meinen Stream postet, indem ihr meinen Stream macht. Ihr könnt den gerne alle mal melden. Karé. K-A-R-E wird er geschrieben auf YouTube. Einfach mal nachgucken, schauen, er ist im Livestream. Nachgucken. Einfach direkt eiskalt den Livestream melden. Ich mach den Wichser fertig, Alter. Ihr könnt mitmachen oder ich mach's alleine. Eins von beiden. Ich krieg den auf jeden Fall fertig. Und das Witzige ist, ich krieg den auf mehrere Arten. Der hat nämlich kein Impressum. Man muss ein Impressum haben. Wenn er es nicht hat, kann ich ihn auch dafür anzeigen. Ja, Rainer, wenn du das so genau weißt, dann müsstest du auch wissen, dass die Informationen in dem Impressum auch korrekt sein müssen. Und so wie ich die Sache sehe, hast du in deinem Impressum immer noch gehabt, also wirklich auch bis zum allerletzten Tag, an dem du im Internet Geld erbettelt hast mit der ganzen Scheiße, war bei dir immer noch der, hier, Altschauerberg 8911441 Emskirchen gestanden, wo du ja schon nachweislich seit Anfang März 2022 nicht mehr wohnst. Also. Ich habe schon mehrere Videos von ihm gemeldet. Ich mache den Wichser fertig. Ich glaube, ihr unterschätzt mich immer. Ja, genauso wie die Arbeit beim Rendern. Ne? Die unterschätzen wir auch immer, Rainer. Gut. Nein. Ich finde das aber lustig, wenn das dann vorgespult wird, dass man einfach merkt, was für ein Qualitätscontent Rainer da geliefert hat. Wofür er erwartet hat, dass man ihm die Barren hinausschmeißt. Dass er da ein bisschen abspült und ein bisschen rumwongelt. Ne? Das Arschgebirge mal von links nach rechts durch die Kamera schiebt. Und die Kinderdisco anschmeißt. Das ist einfach so. Okay. Hier sind wir am Ende von dem ganzen Bums. Glaube ich. Das hängt so locker drauf. Ja. Ah, okay. Ich vermute mal, dass es so eine Art Timer ist. Weil, das ist jetzt da so, ja, das ist so eine Art Timer, schätze ich mal, der jetzt da einfach abläuft. Also von daher an sich eigentlich ziemlich egal. Ich werde jetzt mal auffüllen und machen. Meinen Wasserkocher werde ich in der Zwischenzeit mal entkalken. Dafür habe ich mir hier, wo ist es? Das Jahr-Ding geholt. Ah, Leute. Ich bin froh, dass ich es durch habe. Ganz ehrlich, das war jetzt am Schluss nochmal wenigstens erheiternd. Aber wir fassen zusammen. Also Reini ist nicht derjenige, der hergeht und die Scheiße baut. Außer wenn er hergeht und die Scheiße baut. Und, aber wenn er hergeht und die Scheiße baut, ist das was ganz anderes, als wenn andere Leute hergehen und die Scheiße bauen. Weil wenn er hergeht und die Scheiße baut, macht er nur sein Zeug und die machen ja nicht ihr Zeug, sondern bauen die Scheiße.
Und die Bunde machen ihren Job nur nicht, weil die nicht gegen die Leute vorgehen, die Scheiße bauen. Und zwar nicht die, die Scheiße bauen, weil sie ihr Zeug machen wollen, sondern gegen die, die Scheiße bauen, weil sie Scheiße bauen. Das ist fürchterlich ungerecht. In diesem Sinne. Leute, ich weiß nicht. Haut rein, tut nicht, was Rainer tut. Battle off.